So, also fällt mir nicht leicht, aber ich muss mich entschuldigen bei Akko, dem persischen Experten. Ich darf nicht zu ihm Kuffer oder Kefir sagen, das steht mir nicht zu. All dieweil ich weder ein Sheikh noch ein Imam noch sonst was bin, sondern ein einfacher Fußvolk-Muslim. Also Akko, ich entschuldige mich bei dir, du bist kein Kefir, du bist kein Kufa, das darf ich nicht zu dir sagen, das steht mir nicht zu. Das meine ich auch vollkommen nur ernst. Aber genauso ernst meine ich, dass du ein Hosenscheißer und Feigling bist, das darf ich nämlich sagen. Ne? Also für den Kufa und den Kefir entschuldige ich mich, aber trotzdem bist du ein Feigling und ein Hosenscheißer. Mehr habe ich dazu nicht zu sagen. So. Das habe ich ja noch mehr gemacht, als ich wollte. Egal.